Möchten Sie das Geld mitnehmen? Ach, hier, Tüte. Möchten Sie noch nachzählen? Wenn Sie mir dann bitte noch quittieren wollen. Vielen Dank. Danke. Gerne, Herr Falkenstein. Tschüss. Ja. Tschüss. Das ist jetzt ganz blöd mit den ganzen Einbahnstraßen. Wissen Sie was? Am besten Sie lassen den LKW stehen. Gehen hier ins Haus, über den Hof, dann hinter dem Haus an der Wäscheleine rechts vorbei, über den Kinderspielplatz und dann sind Sie im Prinzip auch schon da. Alles klar, Hof, Wäscheleine, Kinderspielplatz. Vielleicht.